Hallo und herzlich willkommen. Hier ist wieder Sid für euch. Heute geht es mal um ein anderes Thema und zwar um was, das Schnarchen, was so viele Menschen, gerade diejenigen, mit denen wir schlafen, diese dolle stört und zur Last fällt. Ich habe da zum Glück glücklicherweise insgesamt einfach kaum Probleme. Also ich schnarche selbst nicht und meine Partnerin ebenfalls nicht. Von daher ist eigentlich alles gut. Aber ich habe in meinem Umfeld sehr, sehr viele Menschen, die extrem schnarchen und wo auch die Partnerinnen, je nachdem, da starke Probleme haben. Und das gibt es sowohl bei Männern als auch bei Frauen. Und es ist teilweise echt heftig. Also bei mir persönlich ist es so, wenn ich das Schnarchen höre, dann da geht irgendwie gar nichts. Also da kann ich absolut, da könnte ich ausrasten. Da kann ich auch nicht zur Ruhe kommen. Da ist einfach nichts zu machen. Und wenn das euch so geht oder wenn ihr die Leidien seid, die jetzt selber schnarcht und vielleicht sogar vom Schnarchen wach werdet, habt ihr vielleicht hier eine kleine Alternative. Wir kommen als allererstes einmal zu den Ursachen. Also die Ursachen, warum wir schnarchen, liegt zum Großteil daran, dass wir eine Flatterbewegung im Gaumensegel haben. Ja, das wird unterteilt in Gaumen und weichen Gaumen. Ja, und durch diese, durch diese Bewegung, dass wenn man das so künstlich erzeugt, merkt man, dass das im weichen Gaumen, also eher im oberen Bereich sozusagen, so lang flattert und dadurch dieses Geräusch entsteht. Ähm, Wir können dieses künstlich selbst erzeugen, unbewusst. Bloß wenn ihr dieses Video schaut, werdet ihr jetzt bewusst wissen oder vielleicht schon rausbekommen haben. Und zwar, wenn ihr nachts oder spät noch etwas esst, das unterstützt noch zusätzlich das Schnarchen, was wir natürlich nicht wollen. Alkohol, ich finde, da ist es ganz stark spürbar. Also wenn man Alkohol trinkt, das ist der einzigste Punkt, wo ich dann bei mir selbst auch mal merke, dass man schnarcht. Ja, dass man dann teilweise einfach so, oder das so ja nachts hört, wenn man irgendwie schnarcht. Je nachdem, wie stark man im Delirium ist sozusagen. Nee, und also beim Alkohol merkt man das und wenn man Schlafmittel zu sich nimmt, da habe ich jetzt nur sehr gering Erfahrung mit. Habe zwar früher auch mal Schlafmittel genommen, ja, um bestimmte Dinge wie Prüfungen und irgendwie zu überstehen, um da innerlich zur Ruhe zu kommen, wenn man so aufgeregt war und. Ja, kann man einfach so offen zu stehen, ist jetzt kein Weltwunder. Es gibt aber auch viele Menschen, die ohne Schlafmittel gar nicht erst einschlafen können und davon rede ich jetzt nicht von Naturstoffen, ja, die wir sowieso frei zur Verfügung haben, Johanniskraut, Baldrian etc. pp. Es geht hier eher um die chemischen Mittel wie Hogar, glaube ich, Hogar und. Da gibt es so verschiedene Schlafmittelfirmen, wie auch immer, also verschiedene Sachen. Diese erzeugen auch ein erhöhtes Schnarchen, was wir natürlich versuchen wollen zu vermeiden. Okay, das sind Punkte, wo es dann dabei gefährlich wird, wenn wir länger als 10 Sekunden schnarchen, also nicht Schnarchen an sich, sondern Atemaussetzer haben. Ja, also das und dann quasi dieses Röcheln so ein langer hin. Also ich habe das ein paar Mal schon öfters, wie gesagt, auch bei anderen Personen mitbekommen. Freundeskreis, das ist mega angsteinflößend. Du denkst jeden Moment, oh, die Person, die wird doch jetzt nicht verrecken, oder? Jetzt mal ganz ehrlich, das kann doch nicht, das ist heftig, das kann doch nicht normal sein, kann doch nicht richtig sein, oder? Ja, also wenn es länger als 10 Sekunden wird, dann kann es da zu Schädigungen kommen des Gehirns, weil einfach dann Sauerstoff im Gehirn fehlt oder es zu fehlendem Sauerstoff kommen kann. Deswegen wollen wir das natürlich versuchen, bestmöglichst zu vermeiden. Und hier mein Tipp dazu. Also, es gibt ja verschiedene Möglichkeiten wie Ringe, Bügel, Stopfen. Habt ihr sicherlich schon mal alles ausprobiert. Also es gibt unterschiedliche Sachen, dann gibt es auch verschiedene Mittel, dann an Nahrungsergänzung und in der Apotheke einiges und das soll helfen und dies und ich stopfe mir was im Mund rein, ja, wie gesagt, mit diesen Ringen und allerhand Pipapo und nichts hilft so richtig. Wenn das bei euch der Fall ist, dann könnt ihr eurem Partner oder euch Ohrstöpsel geben und das nicht mehr ertragen zu müssen.
Nein, natürlich nicht. Das war natürlich Spaß. Soll ganz klar nicht die Lösung sein, sondern die Lösung ist MSM. Ich musste euch ein bisschen auf der Folter spannen. Hatte ich irgendwie gerade bei dem Video Bock dazu. Also, MSM ist die Lösung. MSM kennt ihr sicherlich aus vielerlei Hinsicht. Ich habe schon mal im Bereich der Schmerzen dazu einige Videos gemacht. Ich werde die auch versuchen, euch zum MSM ein Stück zu verlinken, werde ich ein bisschen was reinpacken. Und Schmerzlinderung für den Darm zur Sanierung. Wir können es aber auch noch alternativ nutzen. Das ist das Coole an MSM. Das wird gerade in den USA auch vielseitig eingesetzt. Also da gibt es auch schon Nasenspray, was komplett frei verfügbar ist, was aus MSM besteht. Und hier wollen wir uns aber eine Lösung sozusagen selbst erstellen. Eine MSM-Lösung. Und die können wir mit lauwarmem Wasser erzeugen. Das heißt, ihr nehmt lauwarmes Wasser und verrührt MSM, bis der Boden sozusagen, sage ich mal, bedeckt ist. Das löst sich ja doch schon auf. Das wird dann eine eher milchige Konsistenz. Und wenn ihr diesen Zustand habt, dann, ich könnte es jetzt frei erklären, ich könnte es euch aber auch vor, ich lese es euch mal vor, kann ich nämlich gleichzeitig das Buch mal noch kurz vorstellen, woher ich diese Informationen habe. Und zwar von diesem Buch, MSM, eine super Substanz der Natur, von Dr. Liebke, Frank Liebke. Und ich muss persönlich sagen, ich habe das Buch relativ schnell durchgelesen und fand es ziemlich cool. Also es war mega cool, ich hatte es im Urlaub, glaube ich, so durchgehauen und konnte da ein paar tolle Informationen rausfinden. Und da sich jetzt mehreres geholfen hat in Bezug auf Schnarchen, habe ich kurz überlegt, ey, damals als du es gelesen hast, da war doch auch was mit Schnarchen. Und die Seiten habe ich jetzt mal für euch aufgeschlagen und werde einfach die Dosierung mal kurz vorlesen. Ist auch nicht viel, ist auch ziemlich einfach, wie ihr das Ganze denn durchführen könnt. Also, ihr habt das MSM, wie gesagt, mit lauwarmem Wasser verrührt zu einer Lösung. Und es hat begonnen sich niederzuschlagen, also dass es halt so sehr milchig, sage ich mal, wird in der Richtung geht. Dann gurgeln Sie etwa 15 Minuten vor dem Schlafengehen bis beim Schlafen Ruhe eintritt. Ach nee, Entschuldigung. Ja, jetzt geht es nämlich los. Jetzt muss ich gucke nämlich ab und zu euch, dann vertudelt man sich hier. Also nochmal, gurgeln Sie etwa 15 Minuten vor dem Schlafengehen mit dieser Lösung für etwa 3 Minuten. Ja? Also 15 Minuten vorm Schlafengehen, versucht das auch ganz gut einzuhalten und dann 3 Minuten lang gurgeln. Ja, das MSM schön gurgeln, dass es an den Gaumen auch schön rankommt. Ja? Wer das nicht 3 Minuten lang durchschafft, weil das doch schon ziemlich schwierig ist, einfach dann nochmal, könnt ihr das Glas etwas voller machen, immer wieder neu ansetzen und so versuchen, auf die 3 Minuten zu kommen. Am besten ist aber, wenn ihr das die 3 Minuten lang durchzieht. Wiederholen Sie diese Prozedur jeden Abend vor dem Schlafengehen, bis beim Schlafen Ruhe eintritt. Eventuell benötigen Sie dafür ein paar Wochen Geduld. Ja? Wie ich das, mein Credo, Natur braucht seine Zeit, aber dann habt ihr auch irgendwann mal komplette Ruhe. Und das ist das, was wir ja im Prinzip wollen. Ja? Falls der Erfolg nachzulassen droht, beginnen Sie von neuem. Ja, also immer wieder neu ansetzen. Sollten Ihre Bemühungen mit einem alleinigen Gurgeln von MSM erfolglos bleiben, versuchen Sie die Kombination aus Gurgeln und schluckweisen Trinken. Ja. Hier steht es auch nochmal mit dem Nasenspray, dass man zur Behandlung des Schnarchens wird Nasenspray auch teilweise sogar in der USA für Patienten verschrieben bzw. angesetzt. Ja, also da kann man unterstützend, kann ich aber auch noch andere Produkte empfehlen, weil natürlich ist die Nase auch auch damit verbunden, ganz klare Sache. Das heißt, wenn ihr im Nasenbereich Probleme habt, dann kann das auch mit ein Grund sein, ja, was natürlich das Schnarchen verstärkt oder beziehungsweise der Katalysator im Prinzip dafür ist. Ja, okay, das dazu. Nochmal kurz für euch zusammengefasst, wie gesagt, 15 Minuten vor dem Schlafengehen, 3 Minuten lang gurgeln, durchweg und das immer wieder jeden Tag wiederholen. Ja, ich würde das, wie gesagt, ihr braucht ein paar Wochen. Ich gehe mal davon aus, dass ich das schon relativ schnell ihr da eine Linderung spüren werdet. Und habt vielleicht mal so als Richtwert 4 Wochen. Ja.
Und ansonsten kann man das, wie gesagt, mit dem Schlucken dann noch probieren. Aber im Regelfall, das, was ich jetzt so auch als Feedback bekommen habe, reicht das Gurgeln eigentlich an sich schon aus. Ja. Ich möchte zum Schluss noch eine Sache noch mal kurz mit erwähnen. Eins ist auf jeden Fall auch noch ein ganz springender Punkt, der auch zum Schnarchen mitzählt. Und zwar das Wohlbefinden, der Stress, den Stress, den ihr habt. Da hatte ich jetzt vor kurzem auch erst ein tolles Gespräch, wo wir beide auf einer selben Wellenlänge waren und das genauso gesehen haben. Und das ist einfach auch entscheidend. Ja, also wenn ich gestresst bin, wenn ich fertig bin, dann wirkt sich das ja immer auf den Körper aus. Das sind unterschiedliche Gründe und je nachdem, in welchem Bereich die Schwächen auch so ein Stück liegen oder kann man mal schlecht sagen, aber ich sage es einfach mal so salopp, weil es ist so, da schlägt sich das ja nieder und es können bei dem einen Schnarchen sein. Ja. Bei dem anderen ist es ein Magenproblem, ein Darmproblem, ein Nasenproblem mit den Ohren. Ja, das ist bei jedem Menschen anders. Ja, aber irgendwie ist es immer wieder ähm, ein Signal, dass etwas nicht richtig läuft. Okay, das war's dazu. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wie gesagt, mal Schnarchen lindern auf eine etwas andere Art. Und wenn euch das Video gefallen hat, Däumchen hoch. Ich werde auf jeden Fall für euch das MSM, was ich zum Schnarchen, also zur Bekämpfung des Schnarchens, werde ich euch auf jeden Fall unten nochmal in die Infobox packen. Ich werde euch auch nochmal das Buch reinpacken. Und wie gesagt, ich blende es euch zwischendurch nochmal ein, was man noch so alles mit MSM machen kann. Und verlinke euch die Videos dazu. Okay, das war's dazu. Ich wünsche euch was. Bis dahin. Schönen Sonntag. Euer Sid.